So, was treiben die anderen? Schlafen. Ja, super. So, am Willi fehlt sozial. Ja, um den kümmert sich nicht wirklich einer. Aber der Karl, oder? Der kommt grad. Ausschimpfen für ordentlich benutzen, glaub ich, ist nicht so gut. Nicht, dass er uns dann die Wohnung vollscheißt. Was denn jetzt? War, glaub ich, nicht so gut, ha? So, sag, das wird schon besser. Ihm geht's schon wieder furchtbar beschissen. Ja gut. Er ist ja zuletzt irgendwie, weiß nicht, in Flammen gestanden. Kann man irgendwie verstehen. Eine wunderbare Pflanze, was? Pflanze? Wassermelonenpflanze züchten. Oidi, du bist jetzt Schriftstellerin, keine Gärtnerin mehr. Kannst du gleich mal abschminken. 25 Objekte sprengen. Ich glaub, wir sprengen erstmal nix mehr. Weil sonst hängen se nauf. So, sie pennt, sie müssen aber auch bald aufstehen, gell? Und sie müssen unbedingt irgendwas. Was ist denn, Alter, was geht denn da ab? Schrei nicht lang. Vielleicht sollte man ihr eine zweite Katz kaufen. Das war die Idee, oder? Dann hätt sie Beschäftigung. Das war die Idee. Moment. Schauen wir mal einmal. Tier aus Tierheim adoptieren, das hört sich gut an. Holen wir uns eben eine zweite, dann hat er eine Beschäftigung. Und dann kann sie, Moment. Ein Frühstück servieren. Sie kann man eigentlich auch zum Umstylen schicken, oder? Ich glaub, für die Damen gibt's auch ansprechende 80er Kleidung. Oh, der Karl muss dann da aussehen. Der darf dann fleißig Garten pflegen. Steh mal auf. Oh, das ist aber auch nicht mehr so gut, oder? Wenn der Gärtner ist und Vampir und dann draußen da rumhampelt, dann ist er bald, weiß nicht, ein toter Vampir. Ja, wie immer schlecht gelaunt. Was wegen Mückenstich? Was denn für ein Mückenstich? Was treibt er denn? Laune zu schlecht. Ach, der mit seiner schlechten Laune. Pass auf, lass ma mal duschen. Vielleicht, weiß nicht, wird seine Laune besser. Ach so, das kenne mer widder nimmi mache. Misse erst mal die Wesch auße do. So, is die draußen jetzt? Die kenne mer rein do. Die kenne mer reinigen. Is unsere Strafe schon so? Nicht, oder? Gartenkunst, do schau her. So, Edi, du stehst einmal auf da. Do muss mer mal draufspringe. Mal schauen, was passiert. So, sie hängt jetzt am Rechner. Wegen Adoption. Ach so, das sind lauter Kleine. Pass auf, wir brauchen. Ach so, was, Gummiball? Mischling. Was, die Pixel? Gute Frage. Gut, ein Pferd war natürlich nicht die beste Adoption. Ich würd sagen, wir nehmen noch zweite Katze, aber welche? Aggressiv und hyperaktiv. Schüchtern. Laut und freundlich. Ahnungslos und Ferkel. Das passt ganz gut zu den Bayern, oder? Name. Möcht mer einen Namen geben, oder? Und zwar Gretel. So, dabei tut sie erst einmal kochen. Hat nämlich nötig. Was tut denn der? Ach so, hat er denn gute Laune zum Gießen? Oder? Oder hat er nicht? Schon. Mal schauen, ob er draußen verbrennt. Nicht, oder? Was war denn das für einer? Weiß man nicht so genau, gell? Bleib mal stehen. Ach so, der Bug Green. Schaut mal aus. Luxuskomplex. Ah, dazu haben wir nicht die Kohle. Zu dem möchte ich doch jetzt dann verreisen. Davor macht aber er noch seinen Fall fertig. Was macht denn sie? Lässt sie die Pfannkuchen verbrennen? Ich würde dich gerne besser kennenlernen. Wer denn? Hier ist ein neues Tier. Ach so, ist er schon da. Wo denn? Ach, sie da. Ach, der Karl hat's angenommen. Ach so, der Karl natürlich war draußen. Mit Amy plaudern. Ach so, die ruft schon an. Wer is denn die Amy? Ach, die Amy Bull, die haben wir doch. Haben wir die nicht kennengelernt? Plaudern, ja, machen wir mal. So, Gretel is da. Wo is denn der Huber? Ah, nicht der Huber, der Willi. Kontakt knüpfen. Mal schauen, wie sie sich verstehen. Wahrscheinlich werden sie sich gleich fetzen. So, wo bleibt denn der Willi? Da is er. Schauen wir mal. Ja, das erste Gespräch geht gleich mal über Flöhe. Trifft sich gut. Was is denn jetzt los? Komm schon her, Madden NFL. Macht EA aa nimmer, oder? Steht eBay, also nicht eBay, EA mein ich. Machen die noch NFL-Spiele? Nimmer, oder? Genauso wenig wie NHL-Spiele. Zumindest für den PC nimmer. Oh, das war nix. Aber da schau her, die ersten Zickereien. Geht schon los. Was is los? Hör mal, Alter, hast du nix zum tun? Musst du nicht arbeiten? Da läut's Telefon. Reingeh, onnigeh. Was? Willi Huber hat das Merkmal verspielt erhalten. Gut. Alter, hör mal auf mit der Gaudi. Da kriegst du einen Vogel. So, der Karl is wohl immer noch schlecht gelaunt. Warum? Launenanzeige, wütend. Nie wieder schwitzen. Trainiere 3 Stunden. Okay, pass auf, jetzt geht er erstmal aufs Scheißhaus. Und dann tun wir mal schnell Pfannkuchen fressen. Oder Moment, Reste wegstellen, damit wir später essen können. Die Rechnung is noch nicht da. Ja, is der eigentlich schon draußen fertig? Moment einmal, Kollege. Du sollst doch gießen. Er möcht Pfannkuchen machen, das kann er mal vergessen, weil er alles verbrennt. Genau, er tut einmal. Ja, muss ich die anderen nimmer befragen, oder wie? Doch. Das machen wir gleich danach. Wie schaut's denn aus mit der Beförderung? Ach, die hätt ma gleich, gell? So, plus 38. Ach so, weil sie den ersten Roman geschrieben hat.